Oh, wie soll ich Kunde zu ihr bringen? Kunde dieser ruheloser Pein, von der Holden so getrennt zu sein, da Gefahren lauern, mich umringen. Hüll ich der Entfernten sie zu singen, in den Flor der Heimlichkeit mich ein. Ach, so achtet sie wohl schwerlich mein, und vergebens muß mein Lied verklingen. Doch getrost zerriss nicht, als sie schied, schaut laut ihr Schwur die Pause stummer Schmerzen. Mann, du wohnest ewig mir im Herzen. Diesem Herzen brauchest du, o Lied, des verhüllten Namen nicht zu nennen. An der Stimme wird es ihn erkennen. Du mein Heil, mein Leben, meine Seele, süßes Wesen von des Himmels Macht. Darum dünkt mir nur hervorgebracht, dass dich Liebe ganz mir anvermähle. Welcher meiner Todeswerten Fehle bahnte mich in diesen Sklavenschacht, wo ich fern von dir in öder Nacht ohne Licht und Wärme mich zerquäle? O, warum entbehret mein Gesicht jenen Strahl aus deinem Himmelsauge, den ich dürftig nur im Geiste sauge? Und die Lippe, welche singt und spricht, dass ich kaum ihr nachzulallen tauge, o, warum erquickt sie mich denn nicht?